Hoi zusammen und herzlich willkommen im Land vom heiligen Trollenkönig. Jo, der Trollenkönig, das bin ich und da ist mein Land da. Also wird es dann irgendwann mal sein, wenn ich es dann dominiert habe. Wie auch immer, ich habe ein paar Sachen vor. Moment, da ist irgendetwas. Ich habe ein paar Sachen vor. Oh, danke für deine Haut. Und das Fleisch. Ja, ich komme gerade dazu. Entschuldigung. Ich lasse mich da immer ein bisschen ablenken. Was sehr wichtig ist, weil wir haben ja draussen eine Hasenfalle, ist ein Hasenkäfig. Ja. This is very important. Darum unbedingt bauen das Zeug. Jetzt fehlen mir natürlich wieder 10 Sticks. Ich hoffe, es. Au, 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 au. Schnell ins Wasser, ins Wasser, ins Wasser, ins Wasser. Ich sag doch, ins Wasser. So. Idiot. Läuft er einfach ins Feuer rein, weißt du? Ich sag's ihm extra noch. Ja, Selbstgespräch. FTW. Du Schießstein. So, oh, hallo. Oh, was? Verwirrt. Jo, ich suche Sticks eigentlich. Zurück zum Business. Sticks. Für meinen Hasenkäfig. 10 Stück brauche ich. Ich muss sagen, bis jetzt haben wir recht zufrieden gehabt. Ich hoffe, es bleibt nachher so. Bis jetzt erst 2 Kannibalen entdeckt um unser Lager herum. Und das ist schon mal sehr gut. Das könnte viel schlimmer sein. Und ich denke, es wird auch viel schlimmer kommen noch. So wie ich das Spiel kenne. Das macht doch das Spiel gern. Aber schon mal sehr positiv ist, wir haben das Haussymbol. Wir haben etwas, wo wir hingehen können. Etwas sollte ich noch schnell schauen. Und zwar da in dem Buch. Gibt's denn da nie eine Karte? Nein, es gibt nie eine Karte. Super. Ey. Ich habe gemeint, es gäbe die Möglichkeit, eine Karte zu erstellen. Ja, geh rein. Gut. So. Aber er wüsste ja, wer meint. So. Bam. Wo ist der Hase? Würde ich gerne wissen. Ist der Hase schon da gewesen? Ach, scheiße. Oh, der arme Vogel. Was ich jetzt machen? Trinken, nein. Hasenkäfig gemacht. Triangle Egg gemacht. Das haben wir auch. Ja, wir könnten noch einen Garten machen natürlich. Bevor wir dann zum richtig, richtig krassen Zeugs kommen. Was ziemlich cool wird. Also ich hoffe es jedenfalls. Und jetzt muss ich eben anfangen gescheit bauen da, weil sonst habe ich dann ein Problem beim Bauen, wenn mir da zu viel Zeug rumsteht. Das wäre eben auch cool. Ich wüsste nicht, für was, aber es wäre sicher cool. Nein. Was soll ich machen? Es ist doch immer das Gleiche mit mir. Das wollte ich machen. Und zwar ein kleines Gärtli. So ein kleines, winziges, herziges, kleines Gärtli. Und zwar einmal da. Machen wir gerade 2. Weil, wieso nicht? Und einmal da. So, und das braucht wie viel? Das braucht 4 Baumstämme. 4 Baumstämme, das ist ja ein Klacks. Das hole ich doch schnell mit links. Und bevor ich jetzt den Wald dort anfange abholzen, dann ich den noch ein bisschen abholzen, weil ich möchte gerne noch den Hügel da frei haben. Und da wachsen da halt alles so kleine Bäumchen an. Aber das macht gar nichts. Obwohl, nein, warte jetzt mal. Der Baum wäre natürlich ideal. So als Beobachtungsposten. Was? Nein. Ja, da. Beobachtungsposten. Komm, ich verwünsche dich schon einen Fall. So. So. Beobachtungsposten, genau. Zum, keine Ahnung, wie viel mal. Nein, ich glaube, ich nehme den ganz auf der Kuppel dort. Das heisst, der kann weg. Was ist da los? So, jetzt aber. Und mit ein kleines bisschen... Mit ein kleines bisschen Glück geht der Baum auch wie er sollte. Und zwar da der Hocker drauf. Der Ho... Oh, Scheiße. Und ich sag's noch, weißt du. Ah, Mann. Egal. Ich bin mir so gewohnt, dass ich einfach immer getrollt werde da. Was soll's. So, einer wäre schon mal fertig und jetzt muss ich den zweiten noch machen. Bevor ich den zweiten mache, da brennt immer noch. Also schön vorsichtig sein. Ah, ein bisschen hinsitzen. Die Aussicht geniessen. Ah, ist das nicht wunderschön? Schön. Einfach nur warten, nichts machen. Mal sich Zeit nehmen und einfach mal in die Natur raus schauen. Wunderschön. Kann ich übrigens wirklich empfehlen, also auch wenn es vielleicht ein bisschen scheint, als wäre ich nur am Gamen. Nein, ihr wisst ja, so viele Videos kommen von mir nicht. Aber Tatsache, ich liebe es draussen zu sein in der Natur. Ah, da sind sie. Jetzt habe ich schon gemeint, sie seien despawned oder so. Das hätte ich gar nicht lustig gefunden. Gar nicht lustig, nein. Nein, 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 nein. Gar nicht lustig hätte ich es gefunden, nein. Ich bin sehr gerne draussen in der Natur. Das ist genial. Gibt nichts Besseres. Das kann ich jedem nur empfehlen. Geht so viel raus in die Natur, wie ihr noch könnt. Weil... Was? Oh. Hä? Du brennst nicht mehr. Ich bin ein bisschen paranoid, was Feuer an... Jetzt komm doch da schon rein. Was ist mit dir los? Okay, im Garten darf man nicht betreten anscheinend. Der verbotene Garten. Hungry, find something to eat. Wo finde ich echt etwas zum Essen da? Oh weh, oh weh. Ah! Hey, Jungs, sind wir am Abhängen? Ich glaub, den bringe ich jetzt jedes Mal. So. Also, wir sind wieder voll gefressen, gegessen, gefressen. Und dann können wir eigentlich schon... Soll ich? Ich weiss es nicht. Mal. Okay, ich weihe noch ein. Wollte ja mal nicht so sein. Was ich da vorhabe. Und zwar, wir fangen mal ganz easy an. Also, ohne viel Trara. Machen wir uns, jetzt muss ich es schnell suchen, Small Traps ist nicht, Storage. Und zwar mache ich mir einen Logholder. Und zwar mache ich mir den da. Mit E. Dann mache ich mir den da mit E. Dann mache ich mir den da mit E. Und dann mache ich mir den da mit E. Jetzt werdet ihr euch sicher denken, hey, Trollenkönig, Geht's noch? Hallo? Aber ich kann euch eins sagen, es geht noch. Und ich brauche wirklich so viel. Und ich wollte aber auch nicht verraten, für was. Nein. Ich verrate nicht, für was. Aber ihr könnt es euch eventuell schon denken. Eventuell. Ja, komm, geh um. Zwei Sticks. Juppdidu. Ja, immerhin 4 Sticks. Ich bin begeistert, ernsthaft. Nicht. Wenigstens bekommen wir da noch ein Baumharz. Das ist ein kleiner Vorteil, den wir da draus ziehen. Mal wieder ein bisschen ins Wäldchen schauen. So. Ihr werdet euch sicher fragen, wieso fälle ich jetzt die Bäume und gehe nicht einfach die Sticks aufnehmen, die schon am Boden rum sind. Die werde ich natürlich auch noch aufnehmen. Ich brauche 64. Take it easy, ja. Die werde ich dann sicher auch noch brauchen. So, 10 habe ich. 10 kann ich maximal aufnehmen. So. Dann geht es wieder zurück. Wo ist der andere hingerollt? Komm schon. Wo ist der andere hingerollt? Komm schon. Stick. Stick together? Nein, ja. Was? Da. Ah, nein, du schon wieder, ey. Ach, herrje. Da oben sieht es zwar auch noch recht cool aus, nicht? Sieht zwar ein bisschen urwaldmässig aus, dunkt's mir. Notiz an mich, das nächste Mal da oben bauen. Hätte ich natürlich ein bisschen mehr, also wäre die Bäume ein bisschen näher an mir, bei mir. An meiner Basis, sagen wir es mal so. So, der erste ist fertig. Nur noch 48. Betonung liegt auf 48. Ist jetzt der da einfach so gewachsen oder woher kommt jetzt der plötzlich? Habe ich den vorher nicht schon gefällt? Da fällt mir da etwas auf, ich habe gar keine Rüstung mehr. Das finde ich ehrlich gesagt nicht ganz so lustig. Oh. Bist jetzt zufrieden, jetzt bist du ganz schmutzig. Du schmutziges Kerli, du. So. Nach wie vor am Stick sammeln. Es macht tierisch Freude. Yay. Ich brauche nur noch 40. Und ich habe noch ganz viel Ausdauer. Ja, ich bin begeistert. Also am besten mal schnell. Ein bisschen hinhöckeln. Ist wieder nichts drin, hä? Ja, super. Ja, nun. Ich hänge jetzt ein bisschen da. An der Kälte. Willst du vielleicht das Feuer anzünden? Oder ist das zu viel verlangt? So, nicht so. So, die Kälte weicht von uns, von unseren müden Knochen. Und eigentlich könnte ich schnell versuchen zu pennen. Wäre vielleicht eine Möglichkeit. Soll ich echt schnell? Soll ich nicht? Soll ich nicht? Ich glaube, ich gehe schnell pennen. Dann geht es am nächsten Tag weiter mit Sticks sammeln. Ja, so ist es. Das ist unser Schicksal. Oh, bist du dumm? Du kleiner dummer Has, bist du dumm? So. Jetzt haben wir ja. Jetzt gehe ich rein. Da. Ein Hasenkäfig. Zack. Und wir haben das Häsli. Gehst du bitte raus? So. Wann ich will. Ah ja, ich kann ja pennen. Das mache ich doch in meiner neuen Hütte. Ich glaube, da habe ich noch gar nicht gepennt. Ich weiß gar nicht, ob wir so einen Spawnpunkt setzen. Ich habe keine Ahnung. Ich tue zuerst vor allem speichern. Und dann tue ich mir doch einen Nap taken, wenn ihr wisst, was ich meine. Ich hoffe, es funktioniert. Ja, es funktioniert. Wunderbar. Ich muss sagen, unsere Festung da, also Festung. Was? Was bedeutet das? Jetzt ganz viel Plus überall. Ich komme da gar nicht raus, was das bedeutet. Hm. Hat's, ja, es hat. Hat's überhaupt noch... Da habe ich jetzt noch gar nicht probiert. Also wie ist jetzt das? Trink mit L. Hat funktioniert. Ist das nicht geil? So, dann können wir das einmal wieder füllen. Bam. Dann haben wir wieder genug zu trinken bei uns. Auch für einen grösseren Ausritt in die Natur. Und ich weiss jetzt schon, was ich machen werde. Ich werde Sticks sammeln. Und ich weiss auch, was ihr werdet machen. Ihr werdet jetzt zu meinem nächsten Video schalten. Und zwar ungefähr jetzt.